Riesenspinne! Iiiiih Iiiih, oh, was ist das? Ah, schaut mal, das ist runtergerutscht! Das ist runtergerutscht! Okay, also, dann... Komm, hau noch mal! Auf den Boden! Sehr gut! Sehr gut, Spinny! Alle, hopp, und jetzt schieb ich... Jetzt wollte ich eigentlich sagen, jetzt schieb ich das hinter, aber ich hab vergessen die Taste zu drücken! Und wieder war Limbo ein Kopf kürzer! Oh, jetzt komm mal her, Schnuggi! Hähä! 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 Jetzt hau ab! Hau bloß ab, du Mistvieh! Boah, war das eklig Aber Limbo, unser Held, schafft das Der nimmt sogar mit achtbeinigen Acht, ach, zehnäugigen Riesenspinnen auf Also Limbo kann einfach alles Jetzt geht's hier runter Wir müssen ein bisschen bremsen Boah, ich seh grad nix, weil es zu dunkel ist Wartet mal So, ich hab jetzt mal kurz ein bisschen heller gestellt Aber es hat auch nicht viel gebracht Ich hoffe, man sieht jetzt noch was Boah, wo sind das Spinnweben? Okay, ich geh auf jeden Fall langsamer Und Nein Nein Nein, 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 nein Scheiße, ich häng, ich häng, ich häng Raus, Limbo, raus, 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 raus Komm, springen, versuch zu springen Scheiß, Dreck Jetzt hat sie uns Tee, noch leben wir Wir werden Okay Jetzt sind wir eingewebt Und hängen einfach mal so da Wahrscheinlich sollen wir doch nicht das Frühstück sein Sie will uns vielleicht als Dessert für das Abendessen Ah, okay, ich kann schwingen Komm schon, Limbo, Limbo, komm Schwingen Schwingen Jawohl, wieder ein Faden gelöst Und jetzt noch einer Äh Okay, jetzt laufen wir quasi Eingewebt weiter in dem Kokon Boah, ich höre da Mücken Weil die können uns nichts Oh, Loch Loch Ich hab's doch gesagt, da ist ein Loch Limbo Mensch, ey, Ogen off Es ist aber auch blöd mit dem Springen hier Vielleicht mach ich jetzt am besten einmal so So Sehr gut, Limbo Und komm, hüpf Hüpf, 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 hüpf Immer schön weiter hüpfen Irgendwann löst sich das von alleine Breps Jawohl Sehr gut, Limbo Und Äh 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 Weg, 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 weg Das legt sich um Ha, ich wusste es Und weiter geht's Ähm Hoppserlauf Okay Okay, gar nicht gut Gar nicht gut Okay Immer schön balancieren Spinne Spinne Schneller, du Ball Mach schon Nein Ich bin runtergerutscht Nein Okay Ich darf also nicht zu weit nach vorne gehen Und zwar genau jetzt muss ich schon zurück Also am besten immer versuchen mit dich stehen zu bleiben Okay Jetzt kommt dieses Mistvieh von Spinne wieder Komm schon, komm schon, komm schon, Limbo Komm schon, Limbo Komm, du hast aus dem Vieh Beine ausgerissen Das ist es ja Wohl schaffen wegzurennen Wohl schaffen wegzurennen Okay, weiter geht's Okay, weiter geht's Kleiner Mann Ähm Tag Oh, ja, das ist ja Ja, das ist ja nicht Selbstmord Oh, ja, ich habe langsam das Gefühl, dass die Fallen hier absichtlich installiert wurden Um Menschen, um Menschen zu töten Alle, hopp Aber Limbo kann nichts zu schnell umbringen Der ist beinhart Alle, opsala Komm hoch mit dir Nein Ah, warum ist hier nicht rübergesprungen So ein Mist aber auch Dann müssen wir Das jetzt auch nochmal machen Und das Ganze am besten noch einmal Weil wir haben es ja noch nicht gesehen Oh, knapp Knappi, knappi Und schwingen Komm wie Tarzan Und hopsala Jawohl, genau so Und schwingen Untertitelung des ZDF, 2020